Musik ist schon mal ultra geil. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Livestream mit dem Tanzbär. Heit spulen ma nicht mit Ghost of Tsushima weiter, wie ich's eigentlich geplant hätte, sondern, wie ihr ja schon seht, wir spulen heute ein neues Spiel, das wo ich heute mal wieder im Elektromarkt gesehen hab. Hab ich mir gedacht, Mensch, das schaut doch ganz interessant aus, das nimmst du mal mit. Und zwar spielen wir nichts Geringeres als Doom Eternal. Und ich muss gleich dazu sagen, ich hab noch nie ein Doom-Spiel gespielt, weil das ja normalerweise ist das ja komplett, also nicht so mein Ding, also so First-Person-Shooter und so. Aber ich hab das mal in einem Let's Play gesehen und da hab ich mir gedacht, Mensch, ausprobieren kann man's ja mal. Ich mein, wenn's nix ist, was kann denn schon schlimmstenfalls passieren? Und deswegen dät ich aa sagen, wir probieren das jetzt einfach mal aus. Ah ja, und übrigens, falls sich mal jemand fragt, wie ich so wirklich ausschaue, genauso. Also der, wo da steht, das bin ich, genauso schau ich aus. Okay, wir spielen Kampagne. Lädt. Spielstand 1, ja, da hab ich vorher schon ein bissel angefangen. Wir nehmen einen neuen Spielplatz und eine neue Kampagne und, oh, die Musik ist so geil, Alter, so ein Earorgasmus. Okay, ja, dann dät ich sagen, los geht's. Ah ja, stimmt, wir brauchen eine Schwierigkeitsstufe. Zu jung zu sterben, ja, Ultra-Albtraum natürlich. Los, gib's mir. Das klingt schmutzig. Und weil's so ist, nehmen wir das auch. Ich hab mein Mikrofonpegel umgestellt, ich hoff, man hört mich trotzdem. Das ist halt jetzt nicht so einfach ohne Zuschauer, sonst könnt ich halt jetzt in die Runde fragen, aber leider schaut ja keiner zu. Drücke X, um fortzufahren. Hölle auf Erden. Gegen alles Böse, das die Hölle ruft. Jeden Frevel, den die Menschheit hervorbringt. Gegen all dies entsenden wir nur dich. Wen sonst? Reiße und zerfetze, bis es vollbracht ist. Dafür bin ich da. Kann sie nicht abwehren! Ich kann sie hören. Rückzug! Jetzt! Sie sind überall! Übertrage von HZ1556. Verluste gehen in die Milliarden. Ein Stern, der deinen Namen trägt. Lasst uns beten, Brüder. Ja, Hauptsach, die sind wieder da. Betet, dass er zusieht. Bitte, bitte, falls das jemand da draußen hört. Versuche, das Signal des Höllenpriesters zu erfassen. Die Invasoren haben fast 60 % unseres Planeten verzehrt. Das Signal des Höllenpriesters ist erfasst. Das Ziel ist markiert, aber nur für eine kurze Zeit. Denn er ist es, den sie fürchten, nicht die Menschen oder seine Armeen. Sie fürchten das Zeichen der Bestie. Ist jemand da? Ich hab ihn! Bitte, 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 helft! Okay, und schon geht's los, Digga! Also, ja, wir müssen jetzt da die Zombies wegballern. Okay, das ist schon mal sehr, sehr blutig. Das sind die hässlichsten Dinger, die wir jemals gesehen haben. Signal des Priesters erfasst. Ich markiere es auf dem HUD. Begib dich zu Deck Niloks Kammern. Das machen wir gleich. Moment, ich bin gleich wieder da. Ich muss kurz was machen. Kurz was am Handy. Okay. Ja, Tür. Sehr schön. Was ist mit dir? Was hast du für einen Anfall? Glory Kills. Fügst du einem Dämon genug Schaden zu, wird er benommen und beginnt zu flackern. Bist du in seiner Nähe, drücke R3, um ihn mit einem Glory Kill zu erledigen. Glory Kills hinterlassen immer Gesundheit. Je weniger Gesundheit du hast, desto mehr Gesundheit hinterlassen die Dämonen. Okay. Hey, wo kommst du her? Hey, jetzt, Herrschaftszeiten. Boom, ich verprügel dich. Komm her, boom. Boom. Das Blaue ist Gesundheit, wenn mich nicht alles täuscht. Oh, Glory Kill. Die Glory Kills schauen so geil aus. Okay. Oh, ein Fichtenmoped, wie geil! Kettensäge. Boah, geil! Drücke Viereck, um ihn zu. Wow, alter Vater, what is this shit, Digga? Oh Gott. Okay, das Spiel ist, ich weiß nicht, ob's geil oder gestört oder was das ist. Auf jeden Fall ist es irgendwie, gefällt mir. Wohin? Okay, okay, gut. Ja. Was wenig, ja. Alter, ist das geil! Ah! Zum Glück ist das Spiel hier nicht gewaltverherrlichend. Also alle, die nicht 18 sind, ausschalten. Oder besser gesagt, gar nicht erst anschalten. Ah, so. Gut. Was ist das? Kann man damit was machen? Kann ich draufschlagen? Ja. Okay, das Ding fliegt in die Luft. Und dann. Was ist das? Ih! Sind da. Boah, das ist ekelhaft. Da ist ein Fragezeichen, ich glaub, da gibt's was. Wir kippen wieder rein. Das ist ganz schön laut. Moment einmal kurz. Einstellungen, Kampagnenschwierigkeit, Grafik, gehen wir mal kurz auf Audio. Gesamtlautstärke machen wir mal. Machen wir mal 80. Okay, da gibt's einen Grund da hinten. Schlagobjekte sind Hindernisse, die Spieler durch einen Schlag auf das grüne, bla bla bla. Okay, alles klar. Drücke X, um in der Luft zu springen und da war bla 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 meinen weiteren Sprung. Ja, also Doppelsprung halt. Hoppala! Bitte, bitte, hallo, geh mir dann auf. Bin jetzt. Wo ist das? Da war doch irgendwo dieses Fragezeichen. Wie kommen wir da rein? Ja, was hast du dabei? Freundlich aussehende Drohne. Wahrscheinlich. Oh, Medipack. Was ist das? Ein bisschen Rüstung. Was gibt's da? Gar nichts. Die freundlich aussehende Amazon-Drohne, die schauen wir uns gleich an. Jetzt schauen wir erst einmal, wie kommen wir zu dem Fragezeichen da hin? Da ist doch ein Holztür, da kann ich doch ein Fichtenmoped durch, oder? Nein. Überall Blut, überall Käfige, Leute, das ist so assi. Ich liebe es. Ja, jetzt geh halt nauf, du. Jetzt komm ich nimmer nauf. Also. Ja, dann drauf geschissen. So. So, du Amazon-Drohne, was hast du für mich dabei? Waffenmod-Auswahl-Tutorial. Das ist der Waffenmod-Auswahlbildschirm. Über den Mod-Boot kannst du einen Mod für deine verfügbare Waffe auswählen und dann freischalten. Oh, mit Mods kannst du das Gameplay-Verhalten jeder Waffe erweitern. Fortsetzen. Haftbomben. Halte R3, bla bla bla, um im Kampf zwischen Shotgun. Mal schauen, wie schaut das aus? Boah, nice! Was haben wir da? Vollautomatik. Ja, da hast du halt so e Minigun quasi. Ich glaub, ich nehm die Haftbomben. Die Haftbomben schauen eigentlich ganz geil aus. Ja, das. Haftbomben freigeschaltet. Lass doch der armen Amazon-Drohne das Ding nicht so runnerreißen. Was bist denn du für einer? Um den Waffenmod zu benutzen, drückst und haltest du R2, oder wenn ich das richtig sieh, und dann L2, Entschuldigung, L2 und dann R2, um die Liste, die Mod-Beschreibung, bla bla bla. Wir brauchen keine Beschreibung, weil wir sind kein Gamer. So, da sind schon ein paar Gentlemen, da probieren wir das gleich mal aus. Oh, ist das geil. Bumm. Die hässlichsten Viecher, die wir jemals in einem Spiel gesehen haben. So, bumm, bumm. Glory Kill. Zack. Glory Kill to your face. Bumm. Was heißt denn das? Oh, nee, das ist... Scheiße, daneben, daneben, daneben! Jetzt, Glory Kill. Nice. Pass auf, die säbeln wir mal durch. Leck mich am Arsch. Das ist das Spiel krank. Glory Kill. Okay. Ah, die Glory Kills sind ganz gut. Die säbeln wir mal durch. Ein bisschen Boden zurück. Ja, können wir wieder einen Glory Kill machen. Die, was? Oh, die schlag ich jetzt einfach mal so. Ich weiß nicht, ich bin gleich hie. Ich bin gleich hie. Ich bin gleich hie. Da ist ein Medipack. Oh, perfekt. Gib mir das Medipack. Du gehst einmal her da. Scheiße. Aber in die Fresse geballert. Glory Kill. Ach, ich hab die auch noch, gell? Perfekt. Okay, was willst du? Die springen doch in die Luft da. So, die überprügel ich einfach so. Scheiße, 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 scheiße. Laufen, laufen, laufen. Laufen. Wo soll ich hin? Da, glaub ich, gibt's noch Gesundheit. Du, da, ja, das gibt mir Gesundheit. Jawohl, plus 30. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Da, Zombie, Zombie, oder Dämon, besser gesagt. Wieso hab ich schon wieder so wenig Boden? Da, kriegst du Glory Kill. Glory Kill to your face. Da, die säbel ich in der Mitte auseinander. Keine Chance haben die gegen mich. Und jetzt krieg ich halt gleich wieder ein bisschen Boden. Ein bisschen Gummibärchen einsammeln. Mein Gott, ey, ich hab doch keine Chance gegen mich. Ich bin der Demon Slayer. Ja, gleich nochmal ein Glory Kill. Zack, sind wir wieder Gesundheit bei 100. Das Gesundheit ist in dem Spiel blau, das ist ein bisschen irritierend, weil normalerweise ist Gesundheit ein wenig größer. Ja, wo ist er? Da hinten rennt auch noch mal eins. Tja, die muss ich jetzt leider auseinandersäbeln, tut mir leid. Ja, da oben rennt auch noch mal eins. Scheiße. Die trifft nicht. Jetzt. Ist er hier? Haha! Glory Kill! Oh, ich bin der Killmeister, Alter. Ey, kennst du ja nicht aufhören, so hässlich zu sein. Da hab ich nicht mehr auseinander. War echt gut, beim Nicht-Moped ausgehe oder einfach mit Sicherheit irgendwas ausgehe. Da, apropos Mohn, da glaub ich, gab's grad was. Ja, da gibt's was. Aber 16 Schuh sind, glaub ich, mit voll, oder? Ich kann das nicht einsammeln, da gehen wir davon aus, dass ich voll bin. Ja, das jetzt. Ich mein, ich hab ja en Sprit eingesammelt für das Wichtel. Okay. Da glaub ich, sin wir grad durch. Was ist das? Runenstärke, irgendwas anzeigen. Kannst du irgendwas lesen? Ey, wir sind nicht zum Lesen da! Ich will Dämonen in die Fresse ballern! Boom! Jawohl! Du. Was ist das denn? Meine Seele bleibt beschützt. Bei was? Unmöglich. Ja. Wie er die Krone noch hinricht. Oh ja. Die Erde in 20 Jahren. Hashtag globale Erwärmung. Okay. Was zur Hölle? Der Höllenpriester wurde vernichtet. Die dämonische Verzehrung der Erde wurde um 36,8 % reduziert. Zwei Höllenpriester verbleiben. Zwei Höllenpriester? Was seid ihr für Dinger? Kann ich dann aufballern? Das interessiert die herzlich wenig. Ja gut, alter Schwede. Was für ein Viech, Alter. Das erinnert mich ein bisschen an Pacific Rim. Ein Kaiju. Wo muss ich hin? Nein, ich glaub, da bin ich falsch. Ah, der Gräne, das ist mein Questmarker, glaub ich. Oh, da ist nochmal so ein komisches Kartending. Das ist ja bloß was zum Lesen, ich brauch nicht lesen, das ist nix. Ah, da ist wieder so ein Amazon-Ding. Ah, jetzt kann ich da Ding. Was kann ich denn da machen? Haftbomben, kann ich das leveln? Na, ich kann nur das andere kaufen. Ja, nein, das ist nicht anders. Vollautomatik freigeschaltet. Okay. Drücke nach oben, um Waffenmodus. Ja, schön. Aha. Ich bleib aber trotzdem bei meine Granaten, weil die haben bis jetzt ganz gut funktioniert eigentlich. Okay, wie weit? Was ist jetzt? Zielmarkierung. Ja, das hab ich schon rausgefunden, danke. Das, ah, Rüstung. Rüstung ist immer gut. Jetzt. Nicht weiter. Nein, was noch? Okay, da unten sind schon wieder ein paar Freunde. Na, was, ich probier doch einmal diese Automatik-Ding aus. Ja, sie kommen mir schon entgegen, das ist sehr schön. Und schon hab ich wenig Mut, leckt's mir am Arsch. Oh, Glory Kill. Und Ruhm gibt's da auch, das ist aber nett. Gib mir die Munition. Danke. Und gleich noch ein Glory Kill. Ui. Ah, ich bin so brutal, da kannst du sagen, was du willst. Da geht's nicht weiter. Schmeißen wir das Fass umeinander. Kann ich da runnerspringen? Krieg ich da Fall Damage, wenn ich da runnerspring? Ah, da gibt's Mut. Ballert da auf mich. Hörst du auf? Ja, mach gleich Glory Kill. Ja, das hast du jetzt davon, dass du mit dem Doomslayer anlegst. Gleich nochmal. Ich brauch die eigentlich gar nicht, die Glory Kills, aber sie schauen halt einfach cool aus. Warte, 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 warte. Weiß ich nicht. Daneben. Tschüss. Sehr schön. Moon. Ich hab doch vorher irgendwo noch Moonflocken gesehen. Ja. Nehmen wir mit. Ja, das ist in die falsche Richtung, oder? Da oben geht's weiter. Ich muss echt sagen, der Soundtrack und das ganze Areal, das schaut einfach so geil aus. Was ist jetzt? Schwachpunkt Arachotron. Einige Dämonen weisen Schwachpunkte auf, die über, oh Gott, was ist das denn für ein Ding? Ah, ich hab keinen Bock. Auf das Viech hab ich jetzt einmal überhaupt keinen Bock. Na los, und auf geht's. Boom! Glory Kill. Zack. Ah, da oben ist es. Du bist das hässlichste Ding, was ich jemals gesehen hab. Und ich hab schon wenig Gesundheit. Da gibt's Gesundheit, da gibt's Gesundheit. Hol die Gesundheit. Ja, da triggert gleich einer. Siehst du her. Gut, soweit. Ah, ich hab schon wieder wenig Gesundheit. Wie viel Ding zieht denn das ab? Da, da, da. Gib mir, gib mir, gib mir. Da ist ein Glory Kill. Mach den Glory Kill, du! Da, da, zack. Jetzt hab ich wieder wenig Mun. Ja, fick dich doch. Ja, Glory Kill, Mun gibt's da hinten. Okay, okay. Kriegen wir, kriegen wir, kriegen wir, kriegen wir. Das Viech kriegen wir. Das kriegen wir. So, den haben wir jetzt aber. Den säbeln wir mal auseinander. Wo ist er da? So, kleinen Glory Kill machen. Sehr schön. Ah, da ist das Viech. Oh, du kriegst mal Granate in die Fresse. Scheiße. Ja, wenig Gesundheit ist mir aufgefallen, danke. Da, da, du, du. Glory Kill. Jawohl, haben wir wieder Heal gekriegt. Schönes Ding, schönes Ding. Also, wo ist der Gegner? Oh Gott, da sind zwei von den Fetten. Glory Kill. Ah, das wär schon. Hä? Den hab ich doch grad umgebracht, wo ist der Neue? Oh, ich hab wenig Heal, Alter. Ich stirb gleich, ich stirb gleich. Ich stirb gleich, ich brauch Gesundheit, Leute. Nehmen wir den mal auseinander. Ich krieg mal auch Heal zurück. Geh auf d'Seit, du! Ist da noch irgendwo ein Medipack oder sowas? Du gehst her. Glory Kill wollen wir ja machen. Oh, jetzt noch kein Glory Kill, aber ein bisschen Heal haben wir trotzdem gekriegt. Mal schauen, da sind noch ein paar von denen Bossen. Ah, da ist wieder dieses Spinnenviech. Das Spinnenviech nervt. Du, die säbel ich auseinander. Ja, so, gibt's wieder ein bisschen Heal zurück. Das ist jetzt auch nicht grad weit, aber Scheiße. Scheiße, bin ich gesterbselt. Oh Mann. Oh Mann, bin ich sauber ein abgesterbselt. Ja, kriegen wir schon. Dieses hässliche Spinnenviech ist so scheiße nervig. Also, drücke X, um fortzufahren. So. Auf geht's. Oh ja. Scheiße, daneben. Okay, so. Zack. Schönes Ding. So, jetzt schauen wir mal, wo die Spinnenviecher auftauchen. Wo bist du, du hässliches Mistviech? Da, zack! Granate in die Fresse! Jawohl! Jetzt kriegst du mal die Halbautomatik. Oh, ich hab kein Blut mehr. Ich brauch jetzt ein bisschen ein Heal. Ich hab doch da vorher ein Medipack gesehen. Schauen, wo war das Medipack? Ja, ich glaub, ist so komplett in die falsche Richtung grad. Ah, aber da gibt's auch Gesundheit. Passt schon. So, gleich ein Glory Kill machen. So, siehst du, so wird das. Scheiße, scheiße, scheiße. Schon wieder keine Gesundheit mehr. Aber da gibt's das Medipack. Das nehmen wir gleich mit. So, okay. Kein Ziel, ey, das Ziel. Ja, dann säbeln wir halt den auseinander. Immer wieder das andere. Ich mag meine Halfgranaten, die haben mich bis jetzt ganz gut. Mensch, da, du. Du, komm, hau da nicht rein. Oh, ich hab schon wieder wenig Gesundheit, sieh ich grad. Da gibt's Benzin. So, da, die säbeln wir auseinander. So, ein bisschen Heal, ein bisschen Gesundheit. Oh, ich bin gleich hin. Den auseinandersäbeln, ich brauch Gesundheit, Alter, ich brauch Gesundheit. Scheiße, scheiße, scheiße. Wenigstens ist das Spinnenviech weg. Ja. Lancelot. Den Schauen, Glory Kill war mal wieder e Sach. Oh, da gibt's Rüstung. Rüstung, Rüstung, gib mir die Rüstung. Jawohl, sehr gut. Ja, da kann ich Glory Kill machen. Jawohl, gibt's ordentlich Heal zurück. Du gehst her. Gleich nochmal. Jawohl. Weg mit dir, du hässliches Mistviech. Springt der einfach auf d'Seit, ich glaub, ich bin. Ja, die Fuhn, die wir da hinten schlagen. Haben wir noch 11 jetzt wieder 6. Ja, der geht her. Komm mal her, du Loser. Jawohl, weg mit dir. Ah, der Fetter, den machen wir so. Und gleich nochmal. Oh, das Spiel ist geil. Und gleich nochmal, zack. Jetzt. Oh, Speicherpunkt erreicht. Schön. Kurz einen Schluck. Okay, wir trinken einen Schluck. Scheiße, scheiße, scheiße. Nein, ich lass mich jetzt nicht von dir killen, das kannst du eh vergessen später. Bumm. So, den kannst du haben. Ja, lebt der noch? Willst du mich verarschen? So, ich hau ihn rein. Achso, scheiße. Lass mir halt wenigstens einen Schluck trinken, jetzt, ich fick. So, ja. Ja, wenig Mun und wenig Heal. Beste Voraussetzungen für einen Kampf gegen Dämonen. Oh, neue Knarre, neue Knarre. Waffenrad. Drücke. Ja, das ist mir scheißegal, ich will die neue Knarre sehen. Boah, Alter. Fettes Ding. Warum hab ich für die so wenig Mun? Achso, nein, das ist Gesundheit. Da kannst du jetzt wechseln, oder? Ah, ja, jetzt geht's ab. Kann ich irgendwas machen? Oh, da gibt's ein Medipack. Medipack ist gut für uns. Findest du, bla bla bla. Kannst du Karte. Haben wir Karten? Aha. Ja, da kann man halt Bereiche erkunden. Da ist Medipack, gib mir das Medipack. Und Munition. Für die andere Knarre. Untersuche den Rat der irgendwas. So. Alter, die Musik. So was. Mal die andere Knarre dabei. Nochmal. Jawohl. Die ballern ja auf sich gegenseitig, ja. Wo lang? Jawohl. Wo lang, ne? Okay, was ist? Ah. Der Benzin, oh nein, da unten ist wieder so ein Spinnenvieh. Oh, geil, geil, die mit der, dumm, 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 dumm. Was ist los? Hab ich den überhaupt getroffen? Das weiß ich nicht. So, Glory Kill. Genau das brauche ich jetzt, weil ich hab nimmer viel Heal. Die andere Knarre wieder. Hallo, du sollst die Waffe wechseln. Scheiße, scheiße, scheiße. Scheiße, ich hab nur noch einen Gesundheit. Fuck. Fuck. Das war jetzt nicht so gut. Warum wechselt der die Waffen nicht? Es hat geheißen, wenn man auf R1 drückt, kann man Waffe wechseln. Oh, die Musik ist so geil. Mein Kopf da reinhaut. Das schaut so lustig aus. Wumm. Ja, jetzt geht's wieder. Ah, den da hinten gleich mal. Scheiße. Da hab ich wieder wenig Mu, leck mich. Da, machen wir den. Dann wieder einer. Oh, du kriegst einmal jetzt aber eine Granate in die Fresse. ich alweil zu schnell. Ah, doch, doch. Bei dem geht's jetzt. Ein schönes Ding. Für die andere Knarre hab ich keinen Punkt mehr, gell? Ja, den haben wir auch noch, glaub ich. Jetzt meine ich, hab ich auch für die andere Knarre. Hörst du auf? Oh, pfui, ah! Und da, Gesundheit. Scheiße, ich hab schon wieder, mir geht schon wieder der Heal aus. Soll ich mal mitbringen, zufällig? Ah, so geht's. Ins Auge, Alter. Aua! Das ist mies. Oh, ich hab schon wieder fast keine Gesundheit mehr. Willst du mich verarschen? Da, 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 Glory Kill, Glory Kill. Sehr schön. Jawohl, nein. Ja. Ja, ich erblicke die Früchte eurer Arbeit und ich bin nicht sehr begeistert davon. Jetzt hier, wo muss ich hin? Herrschaftszeiten, was? Ah, du bist es. Ja. Weiß ich noch nicht. Hab ich schon wieder kein Mun mehr. Fuck, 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 fuck. Oh, Medipack. Medipack ist gut. Ja, ja, ja. Also, mei, ich triff wieder, ziel wieder wie so ein Aff. Also, Wahnsinn. Ja, die Sache mal so. Gibt's wieder Mun zurück. Da, wo geht's denn hier weiter? Wo ist denn das Spinnenviech? Ich weiß doch ganz genau, dass da unten noch irgendwo so ein Spinnenviech umeinander gerannt ist. Was steht da? Ah, ja. Die Vollautomatik in die Fresse. Uah. Uah, hau ab. Ah, das Medipack gleich einmal. Hab ich schon wieder kein Mun mehr. Ja, das ist das Blöde an der Vollautomatik, die braucht so viel Mun auf einmal. Deswegen mag ich lieber das mit den Granaten. Ah, da ist er ja, unser Spinnenfreund. Was, ausweichen, ausweichen, ausweichen. Lauf! Fuck! Ah. Diese Drecksspinnenviecher, die sind so scheiße nervig. Ja, da oben drauf schießen, da, ziel einmal da in Ruhe, du, in der Masse von. Ah, ich vergiss immer, wie das ist. Gut, Versuch Nummer 3. So, ich wollte den auseinandersäbeln, ich wollte bei dem anderen Glory Kill machen. Zack, jawohl, Knack gebrochen. So macht das der zivilisierte Doom Slayer von heute. Hör auf! Wo ist er? Wo ist er? Da ist er. Mein Gott, ich triff wieder nicht. So. Deine Gesundheit am Arsch! So, machen wir Glory Kill und so schauen wir wieder hier. Ja, du hörst jetzt mal auf da drum. Fick dich! Scheiße, scheiße, scheiße. Wieder kein Mun mehr. Jawohl, jetzt haben wir den Stiel. Da geht was. Oh. Ups. Mist. 95X. Los geht's. Ich finde nur Metal geil. Zack. So, ich hau dir in die Fresse. Zack. Kann ich die eigentlich totprügeln? Wenig Munition und wenig Gesundheit, das ist aber nicht gut. Geht schon. Also, da jemanden auseinandersauen, dass ich ein bissel rumkrieg. Der hat sich jetzt so schön angeboten. Dass wieder die Gummibärle jetzt da rausfliegen, dass wir wieder. Hallo, das ist mal. Da kommt ja wieder einer. Jawohl, den haben wir gleich mal sauber weggesprengt. Also die roten Dinger, das sind so Explodierdinger. Oh nein, ich hasse diese Viecher. Schön weit weg von denen. Sehen Sie sich einen Augenblick um. Erleben Sie die Schönheit der Welt, die wir geschaffen haben. Wunderschöne Welt. What a wonderful world. Schon wieder wenig Mut. Aber ich glaub, das klappt schon. Da haben wir ja auch noch was. Gleich wieder hier zurück. Au. Au, ab. Oh, da ist das Scheißviech schon wieder. Los, weg, los, weg. Weg, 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 weg. Lauf, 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 lauf. Da, den da, den da auseinandersauen. Mun, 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 Digga. Mehr Mun braucht das Land. Ein bissel Neues mit. Ah, da gibt's auch Mun. Gut, gut. Okay, anscheinend ist die Knarre voll. Das ist das Spinnviech da vorne. Spinnviech kriegt meine Granate in die Fresse. Oh. Ich hab schon wieder keine Gesundheit mehr. Ich hab keine Gesundheit mehr. Lauf, lauf, lauf. Oh, ich verreck gleich wieder. Ich will nicht schon wieder verrecken. Mein Gott, dieses Dreckspinnviech. Hau ab! Mit deinen schwulen, geschissenen Feuerbälle oder was das da sind. Kruzifix. Dieses Drecksviech. Aber ich krieg später fettere Knarren, dass ich mit denen Viecher da. Zum Glück lädt das Spiel nicht lang. Kruzifix. Und wieder von vorn. Hör ich noch auf? Gib ich doch irgendwie dann auf, ne? Nee, also so funktioniert das nicht. Schau mal mit dem ab. Hau ab jetzt! Wieder wenig. Der hat gern da nauf. Okay, nicht. Gut, dann nicht. Erblicket die Früchte unserer. Ah, ich glaub, wenn man da nauf geht, vielleicht drückt man das Fragezeichen. Ich möchte jetzt da nauf. Ich bin scheiße. Hau ab jetzt, du! Schiss in deine hässliche Fresse, du Mistviech, du beschissen. Sehen Sie sich ein. Ja, geht's auf Zeit, ich will da naus. Ich seh nix mehr, ich seh nix mehr, ich seh nix mehr. Du, die sau ich auseinander. Die brauchen Medipack, Medipack ist gut. Ich wollt doch nur da nei. Oh, was ist das? Was ist das? Wie krieg ich das? Das schaut gesund aus, ich will das haben. Wie komm ich da nei? Ich möcht da nei. Da vielleicht? Hau ab, ich möcht jetzt da nei. Das da drin, das hat grä geleicht und was grä leicht, das schaut gut aus. So, dann machen wir mit dem. Hau ab jetzt! Ups. Komm ich jetzt da nei? Geh da rüber, oder? Hä? Geh da rüber. Okay, da ist schon mal wieder so eine komische Aufzeichnung oder was auch immer. Das nehmen wir mit. Was ist das? Extraleben. Oh. Das klingt doch sehr gut. Ein Extraleben hammer gekriegt. Da, wenn ich wieder gegen dieses ekelhafte Spinnenviech kämpfen muss. Sammeln Sie sich in geordneter Manier und Hau ab jetzt, du! Scheiße, scheiße, scheiße. Erntezone. Erntezone. Ja, mal die kleinere Knarre wieder. Dann Glory Kill machen. Du da. Ja, Glory Kill. Net du. Du. Du gehst her. Danke. Was? Ja, machen wir den. Ah, da kommt wieder unser Spinnenfreund. Der kriegt mal gleich eine Granate in die Fresse. Ja, sag mal, wie viel frisst denn der? Ich muss ein bissel weglaufen, weglaufen. Oh, Medipack! Hol das Medipack! Ich seh das. Wow, 33, toll. Lauf! Dieses Drecksviech! Oh, die gehen mir so auf den Sack! Du da oben, du da oben, die saab ich auseinander. Scheiße. Oh, nein, besser. Gib mir das, gib mir das, jawohl. Ich hab schon wieder wenig Heal, das kann doch jetzt wohl net wahr sein. Mein Gott, dieses Spinnenscheißviech, das ist so. Ah, ich hab noch nie so einen nervigen Gegner gehabt. Ich sieh wieder nix, weil ich wieder kein Heal hab. Ist da noch irgendwas? Wer hat mir noch zum Laufen? Halt's Maul, du Holographen-Schlappen, du. Ah, da gibt's noch. Ist gut. Ist gut. Das ist das hässliche Spinnenviech. Sehen Sie sich einen Augenblick um. Ja, ich sieh mich um die ganze Zeit schon. Ich bin net sehr begeistert davon. Scheiße, scheiße. Ich hab schon wieder wenig Heal, das kann doch jetzt wohl net wahr sein. Alles nur wegen dieses Drecks-Spinnenviech. Oh, ist das nervig. Gibt's Mu? Nehmen wir mit. Kann ich da? Nein, da kann ich net rein. Ich glaub, es ist eh nur noch das Spinnenviech, wenn mich net alles täuscht. Nein, da ist noch was. Mein Gott, jetzt! Ah, ich bin schon gestorben. Extra Leben sei Dank. Ich hätt mir eigentlich gern noch ein bissel gespart, aber gut. Oh, jetzt bin ich wirklich gestorben. Meine Fresse, dieses Drecksviech ist so nervig. Weil du kannst da reinballern, wie du willst, das frisst alle. Das ist abartig, was das Viech frisst. Das muss doch gehen, oder? Das kann doch jetzt wohl net sein. Hör auf! Statt drei, wir waren aber der hier. Warum komm ich da net nauf? Die anderen kennen's doch auch. Nein, ich wollt den net auseinandernehmen. Scheiße. Da vorne gibt's Sprit. Oh, erst einmal auf den Stuhl hocken. Ich hab noch gar kein Heal verloren, sieh ich grad. Aber ich sollt das Maul net aufreißen, weil. Okay, ich hol mir das Extra-Leben gleich nochmal. Ich hol mir gleich nochmal das Extra-Leben da drunten. Ja, das ist früher. Auf jetzt. Schon auf, glaub ich. Na, jetzt hört's aber auf, ich will doch nur das Extra-Leben. Da gehen wir rein, da gibt's ein Medipack. Naja, das Medipack sparen wir uns. Scheiße, ich hätt jetzt noch überlaufen. Oh nein, hey! Ich hol mir das extra Leben, kapiert? Nein, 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 ich schaff das. Oh, ich hab's geschafft. Die Karten? Ja, okay. Nein, das extra Leben ist weg! Nein, das extra Leben, es ist weg! Scheiße! Ich muss jetzt schauen, dass ich dieses Spinnenviech loswerde. Das ist wirklich, also, so ein nerviges Drecksvieh. Okay, da langen die Granaten nicht so weit. Sehen Sie sich einen Augenblick um. Erleben Sie die Schönheit der Welt, die wir erschaffen haben. Wo ist das Spinnenviech? Wo ich das eigentlich auseinandersäbeln? Weiß nicht. Oh. Wieso gehst du auf mich? Geh auf deine komischen Dämonen-Arschlöcher, die wo so hässlich sind wie du. Ah. Das ist Wahnsinn, wie viel muss ich denn da reinballern? Versuch Nummer, der wievielte ist das? 50, ich glaub schon. Schießt in deine nicht vorhandenen Eier. Erblicket die Früchte unserer Arbeit. Oh, das war ein. Hoppala. Mistviech, du, ich schieß dir eine Granate in die Fresse. Hoppala. Schieß es einfach von dort unten raus. Ich glaub, jetzt hab ich das Geschütz da unten kaputt gemacht. Ich glaub, das war jetzt schon mal gut. Ziel. Sehen Sie sich einen Augenblick um. Du bist kurz Zeit zurück, schon zu sehr, tut mir leid. Ja. Hallo. Also, Medipack, nehm ich auch mit. So, das Spinnenvieh, wo ist denn das jetzt? Wir haben vorher das Ding, glaub ich, kaputt gemacht, das Geschütz, aber wo ist das Viech jetzt hin? Ist das schon tot? Was eigentlich? Nein, sagt dazu nicht. Oh, kriegt gleich wieder Granaten in die Fresse. Hol doch jetzt nimmer so viel aus. Oh, Glory Kill! Ich hab Glory Kill! Jawohl! Oh, oh, du Mistviech, du! Und gleich noch ein Glory Kill. So. Gleich Gesundheit, gleich Gesundheit. Ich seh jetzt nicht ein, dass ich jetzt nochmal verreck. Sammeln Sie sich in geordneter Manier und bewegen Sie sich in Richtung der nächstgelegenen Oh, bin ich froh, dass das scheiß Spinnenviech weg ist. Für die andere Knarre kommt nicht mehr, oder? Die Früchte unserer Arbeit. Du gehst doch mal her, hau. Wieder die andere. Da kommt nicht mehr, aber ich glaub, die gab's doch vorhin. Ja, das war's. Oh, jetzt hab ich irgendwas freigeschalten. Ich möcht zuerst einmal die Typen da noch killen, die da rumlaufen. So, genau so. Mein Gott, Scheiße. Ich hab Wicht-Moped, was hast du? Eine sture Knarre. Bitte, da lach ich doch drüber. Voll die? Ist die voll? Zweimal den Unterleib sauber weggeballert. I dät gern Glory killen, aber dafür ist er jetzt leider etwas zu weit weg. Sollen wir da nochmal nauf? Da muss man doch naufkommen, das gibt's doch net. Da muss man naufkommen. Das kann net sein. Weil da kommt man an dieses Ding hier, das weiß ich ganz genau, an dieses komische Fragezeichen. Ey, spring halt da nauf, oder? Oder muss ich da? Vielleicht geh ich da so. Jawohl, sag ich doch, geht doch. So, gehen wir mal da. Mein Gott, ich bin doch so dumm. Ja, ich bin so ein Affe. Sehen Sie sich einen Augenblick um. Okay, nochmal. Aber jetzt wissen wir ja, wie's geht. Schaffen wir? Ja. Also das ist das falsche Loch. Da geht's lang. Geheimnis gefunden. Süß. Wir haben ein Püppchen oder Spielzeug oder was auch immer das sein soll. Bitte sammeln Sie sich in geordneter Manier und bewegen Sie sich in Richtung der nächstgelegenen Landezone. Die Gegner sind jetzt da alle weg zum Glück. Und der Typ ist ein Viech. Zack! Eine an Brustkorb. Stirb! So, nächster. Auf geht's. Was ist das? Was ist das? What's that? Was ist das? Der Slayer kann sich durchdrücken. Aha, ja, langweilig, brauchen wir nicht. Okay, also wir müssen da rüber und klettern. Was ist? Ah, Schlüsselkarten. Grüß dich! Übrigens, der Slayer! Ich hau dir mein Messer an den Schädel rein. Ich hoff, du hast nichts dagegen. Oh, ich hab schon wieder keinen Mut mehr für die anderen. Nein, wir haben ja genug Narren mittlerweile. Halt, Start! Schauen wir da ein bisschen zu, oder? Trinken wir einen Schluck. Grüße an die zwei Zuschauer, die ich grad hab. Können die sich eigentlich gegenseitig umbringen oder prügeln die sich bloß die ganze Zeit? Ja, das kann sein nicht. Du nervst nimmer. Okay, jetzt können wir in die U-Bahn-Station. U6 Richtung Klinikum Großhadern. Hallo, darfst du bitte. Warum macht der jetzt kein Glory Kill? Scheiße, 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 scheiße. Bisher, ja, ey. Die Dinger ballern doch raus, jetzt. Oh, da ist wieder so ein Fetter. Fetti McFett-Fett. Ey, wollt doch Glory Kill machen. Hat aber schon geschert. Jetzt hauen wir mal auseinander, die brauchen wir wieder Mut. Wie fix die Dinger sind. Ey, ach, da ballert doch einer. Ja, da machen wir den. Du sollst auseinander! Achso, ich hab kein Ding mehr. Scheiße, scheiße, scheiße. Ich muss Glory Kill machen. Weil ich nicht mehr viel Heal hab. So. Ah! Ich hab die Schuss eigentlich. Waffe tauschen, 10 Schuss, für die hab ich mehr. So. Ah! Sind die immun? Ja, aber dagegen seid ihr zum Glück nicht immun, ihr Wichser. Okay, ich muss jetzt da wahrscheinlich da timen und dann. Grüß dich. Die Säuberung der Erde ist ein wichtiger Schritt auf dem Weg in ein strahlenderes Morgen. Ja, sagt Trump auch. Okay, da ballert auch was. Scheiße. Wo sin überhaupt die? Ich geh mal. Oh, da is wieder so a Amazon-Drohne. Amazon-Drohne. Ich dät gern bei der annern was leveln. Was hammer denn da? Präzisionsbolzen. Halte, um einen halbautomatischen Lader abzufeuern, der mächtige Präzisionsslaven abfeuert. Das is so zum Zielen, oder? Ja. Was is das andere? Mikrorakete. Oh, nemmer! Raketen, Alter! Gib mir das! Mikroraketen. Brauch mer. Nimm ich. Take it, Digga. Jawohl. Jetzt werden Raketen geballert. Und da oben is gleich so ein Mistviech, das kann gleich mal ein paar Raketen haben. Ja. Ja, so viel zu die Raketen. Ja, das war jetzt ein bissel peinlich. Arachnotron. Wenn schon was irgendwas Tron heißt. Ich bleib bei ekelhaft Spinnenviech. Okay. Ah, ich hab meine Raketen. Das is schon mal gut. Du kriegst schon mal sauber Raketen in die Fresse. Ja. Halt, Start! Oh. Wieso sind die eigentlich immun gegen diese Dinger? Ah, Glory Kills sind so eine schöne Sache. So, Schädel am Brustkorb. Zack, zack, zack. So, Raketen in die Fresse. Die Säuberung der Erde ist ein wichtiger Schritt auf dem Weg in ein Scheiße, ich hab kein Muni mehr. Oh, das is jetzt nicht so gut. Aber ich hab Switchbombe. Nemm mer Switchbombe, die is auch in der Hand. Ja, ja, ich weiß, dass ich kein Muni mehr hab und ich muss noch runter. Ah, da unten gibt's Muni. Sauber Muni. Nemm mer mit. Oh, dieses Drecksviech, ich hasse es! Amazon-Drohne, darfst du bitte auf Seite gehen? Oh, Medipack! Finish it! Jawohl! Die verteidigen. Ah, shit. Shit, shit, shit. Ja, mit die Raketen, da geht das, Alter, da geht das. Jetzt, wo muss ich hin? Was ist das? Was ist das? Ich will es haben. Was ist das? Drücke, um eine Granate abzufeuern, die explodiert, wenn sie auf dem Boden haftet. Die Explosion fügt Dämonen. Gefällt mir. Splittergranate. Tanzbär gefällt das. Da ist Muni. Gib mir die Muni. Und die andere Knarre, ist die voll? Ach, die ist voll. Kann man eigentlich die Magazinkapazität irgendwie erhöhen? Wo sind jetzt eigentlich hin? Keine Ahnung. Wo muss ich hin? Wo bin ich hergekommen? Wo ich noch rein? Ja, irgendwie hab ich das Gefühl, dass ich da durch muss, aber. Nein, muss ich nicht. Ah, da! Was ist jetzt? Oh, hurra, ein neuer Gegner! Ist ein schwerer Dämon mit einem garstigen Biss im Nahkampf. Schließe die Haftbombe, Granate in sein Maul. Okay. Wie das Viech ausschaut. So. Oh, das war jetzt nicht so gut. Hoppala. Wo ist es denn jetzt? Ach so. Ah, heb die ei, heb die ei. Schiel da rüber. Scheiße. Nicht geschafft. Ah, ich bin doch so ein. Jetzt. So. Du, geh her. Oracle, ich brauch deine Hilfe. So, du bist jetzt nei Viech, oder was? Ah, fuck. Okay. Ja, das neie Viech ist ziemlich ekelhaft. Man muss da irgendwie mit der Granaten in die Fresse ballern. Aber das versuchen wir mal. Die sind nämlich sehr schnell. Ja, ich hab das schon. Wie heißen die? Was? Kakodämons. Wie? Kakodämons? Demons, Kakodämons, was ist denn das für ein Name? Dann kämpfen wir mal gegen den Kakodämon. Gleich mal die Muni her. Wo ist er denn, der Kakodämon? Da ist er. Ja, es hat funktioniert, geil. Jawohl, raus mit dem Aug. Kakodämon hat keine Chance gegen mich. Aber diese neue Granate, ich probier's gleich mal aus. Haha, der ist gut. Da wieder den noch. Schön. Und die andere Knarre. Was ist denn da? Was beißt mich da? Ach du. Oh na! Du kriegst einmal Granate in die Fresse. Oh, wirklich, war das Problem. Super. Fuck, fuck, fuck. Ja, natürlich gehst du wieder auf mich. Zefix, hau halt ab da! Scheiße. Ah, Kruzifix. Mein Gott, diese dämlichen Spinnenviecher, die sind so furchtbar. Ich hasse sie. Ich hasse sie so sehr. Hass, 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 Hass! Hass. Hoppa! Oh. Ja, mies getimt, der Sprung ist mies getimt. So, gleich mal die Muni her. Jetzt muss ja gleich der Kakodämon da kommen. Komm, mach dein Maul auf, mach dein Maul auf. Das ist ein Heal gekriegt, da gibt's Benzin. Das ist das Benzin mitnehmen. Oh, da gibt's den Glory Kill. Glory Kill. Mach den Glory Kill. Ja, oder so. Da gibt's ein Medipack, das nehmen wir auch noch gleich mit. War doch recht peinlich, wenn man neben einem Medipack verrecken tät. Okay, ihr Süßen. Ich bin's, der Demon Slayer. Wenig Gesundheit, ganz was Neues. Du kriegst mal den in die Fresse. Nein, nein, machen wir mal den. Ich hab schon wieder kein Heal mehr. Bleib da! Nein, ich wollte den Glory killen. Ich brauch Gesundheit. Oh, da gibt's ein Medipack. Medipack, her damit. Wo ist denn eigentlich dieses Spinnenviech? Das müsste doch auch irgendwo sein. Oh, hoppala, ich wollte das eigentlich gar nicht so killen. Aber ganz zärtlich, dass mer's nicht aus Versehen zu sehr killen, weil ich tät gern den Glory Kill machen. Ich bin aber zu schnell. Direkt noch. Oh, da ist es ja, mein Freund. Oh, da gibt's einen. Moment. Wieder keine Gesundheit mehr. David. Du Mistviech, ich hasse dich. Lag da irgendwo. Oh. Rüstung, Rüstung so gerne. Hau ab jetzt! So, Glory Kill, perfekt. Super. Super, super. So, du kriegst Granate in die Fresse. Granate! Scheiße, ich hab gar Granate geschmissen. Da unten hat was gekriegt, leicht. So, das ist gut. Oh, ich hab nur noch vier Rüstung. Oder vier, was auch immer. Gesundheit. Ich brauch irgendwann, die wo ich auseinandersauen kann. Ah, Scheiße. Trotzdem muss ich sagen, macht Spaß. Macht mehrer Spaß, als ich gemeint hätt am Anfang. Wenn nur diese nervigen Spinnenviecher nicht wären. Gott, wie ich sie hasse. Also nochmal. Hui! Hui! Hallo, will jemand hier sterben? Du da vorn. Ach, genau, den hab ich ja ganz vergessen. Was war denn das jetzt? Ich hab doch dem die Granaten in die Fresse geschossen. Dem Kakodämon, Demon. So, jetzt warten wir mal, bis der Kakodämon da spawnt. Komm her, Kakodämon. Platz. Mach's Mund auf. Schön Mündchen aufmachen. Genau. Okay. Erstmal auf. Ey, ich sammel ja über die ganzen Medipacks ein, dabei brauch ich die später noch, wenn der fertig ist. Da gibt's Benzin. Gib mir Benzin. Also bitte, danke. Was sonst? Oh, ihr feedet euch grad so schön hoch. Ich sollt nicht alle die ganzen Medipacks einsammeln. Drei. Halt, Start! Oh, ich hau doch mal in die Fresse! Ah, da ist er ja wieder, mein Freund. Gesundheit einsammeln. Wo ist er denn? Wo ist er denn? Wo ist denn der? Ja, grad noch da. Also, hopp. Naja, ich glaube, ich. Und ich hab schon wieder kein Heal mehr. Wow, plus 10, toll. Ah, das ist jetzt nicht gut, dass der da ist. Geh da obi, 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 obi. Oh, Rüstung, Rüstung, Rüstung ist gut. Nimm die Rüstung. Geh auf Zeit da! Scheiße, Scheiße, geh da rauf, geh da rauf. Schieß den rein, schieß den rein! Ich brauch Glory Kill. Genau, danke. Kein Ohr. Jawohl. Viech. Oh, ich schneid die auseinander. Hau jetzt ab da! Nein, grad hätt ich killen kennen. Fuck! Fuck! Grad war es verfügbar gewesen. Scheiße! Ah, Mist. Ich verreck ziemlich oft, fallt mir grad so auf. Aber aa nur allweil gegen die Viecher, weil die so scheiße nervig sind. Aber das kriegen wir schon, das kriegen wir schon. Ich muss da nur Taktik, ich brauch nur eine gescheite Taktik. Dann wird das schon. Ah, jetzt kommt erst mal der andere. Der Kako, Demon. Mach's Mund auf. Was soll ich jetzt machen? Wo bin ich jetzt? Hörst du auf? Ah, das war time for some glory kill. Jetzt geht's wieder weiter. Wieder ganz unten, das will ich sehen. Nächste Rüstung. Wo ist er jetzt, der hässliche Arachno irgendwas, wie das Vieh immer heißt? Ich glaub, dass der Typ da so war, der Spinnenvieh. Ich will jetzt auch ein bisschen Mut sparen. Nein, den sammle ich jetzt nicht, weil das Medipack da. Also brauch ich nicht. Ah, da ist ein Hotpack. Da ist er ja. Hallo! Wir haben uns ja schon lange nicht mehr gesehen. Ich tät gern das Ding kaputt machen. Oh, ich hab wenig Mut und wenig Gesundheit. Okay, jetzt hol ich mir das Medipack. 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 So. Gut, das haben wir das schon mal. Und da kommt wieder unser Freund. So, jetzt. Gut. Ja, meine Granaten. Ah, jetzt hör doch mal auf! So, Granate kannst haben. Toll. Oh, der ist viel zu nah, der ist viel zu nah, ich muss weiter weg. Verdammt, ich hab schon wieder fast kein Leben mehr. Hau jetzt ab, was willst du von mir? Hör auf mir! Der rennt mir die ganze Zeit nach, ich glaub, ich spinn. Ist er hie? Oh, er ist hie! Ich hab's geschafft, er ist hie! Ach na! Geh, leck mich doch am Arsch! Bitte sag, dass das jetzt grad ein Save Point war. Scheiße. Bitte sag, dass er jetzt grad gespeichert hat, Alter. Bitte sag, dass er jetzt grad gespeichert hat. Ich will die Scheiße nicht nochmal machen. Okay, er hat gespeichert. Gut, ja, dann drückst du gleich den da. Oh, nicht gut. Oh, da wieder mal. Demons unterwegs. Demons are girls' best friend. Hau ab. Diese nervigen Scheißviecher, Alter. Wo ist er? Wo ist er denn? Muss ich den überhaupt killen? Ich bin jetzt einfach runter. Gibt en Haufen Mun, aber leider net das, was ich brauch. Da nemm ich das rein. Ich geh da mal in Deckung. Scheiße. Ich hasse diese Viecher. Das volle Programm. Kein Mun mehr, keine Gesundheit mehr. Und das nervige Scheißvieh. Ja. Ah! Ja, das ist schön, dass es da Mun gibt, ich brauch aber Gesundheit. Da, Glory Kill, Glory. Hey! Von hinten! Du oreidiges Mistviech, du! Du oreidiges Scheißviech, ich glaub, ich spinn! Oh, das ging schnell. Mun mehr, Gesundheit mehr. Die Sau auseinander. Hoffentlich. Das Schöne is an dene kleine Gegner, da kann man schön Glory Kills machen und Heal zurückkriegen und Mun eventuell. Jetzt is es wieder hinter mir, ne? Du kleiner Gegner, du gibst. Hab ich jetzt gleich zwei hintereinander gekillt? Nein, ich muss den Glory Kill machen, leider. Oh, oh, oh Gott. Geh her, geh her, du Mistvieh, du. Jawohl. Oh, endlich. Ja, flieg runner. Hau ab, du oreidig Scheißviech, du. Wie weit, was haben wir? Oh, 1:20, 1 Stunde 20. Ja, bis zum nächsten Speicherpunkt machen wir noch. Keine Ahnung, wo der ist. Erstmal Mun einsammeln. Warte, ich hab ja die Karten, gell? Hab ich da eigentlich schon alles erkundet? Ja. Die UAC dankt Ihnen vielmals für Ihre Unterstützung während dieser Übergangsphase. Ah, da ist wieder so einer. Ah, da hinten gibt's was Grünes. Grün ist gut für uns. Ich tät gern, wie komm ich da nauf? Wie komm ich da nauf? Ich spring jetzt da rüber. Ja. möcht zu dem grünen Ding da nüber. Wie kimm ich da nüber? Oh. Ich hab keine Ahnung, was das ist. Was ist das? Ah, 50 Rüstung. Schön. Nice. Ja, da sind wieder ein paar Freunde. Alter, ich hab dir grad einen Headshot verpasst. Ah, kommen jetzt die Hentai-Monster oder was? Komm, komm noch mal raus. Komm noch mal raus. Tentakel. Ah ja, Hentai. Ja, ich weiß ganz genau, dass du jetzt da gleich rauskommst. Komm. Komm. Ja, was ist jetzt? Ja, bin ich gut für die andere Knarre. Was ist mit dir da? Ah, da ist wieder so einer. Find ich echt ganz lustig. Mit dem eigenen Arm erschlagen. Gab's da nicht vorher noch irgendwo was? Map. So gerne. Geht's da? Was? Aber die für die andere Knarre. Ach, da müssen wir wieder klettern. Ah! Was für Tasten. Spider-Man, Spider-Man. Spider-Man. Das schaut mich nach einem Ort aus, wo ich wieder öfter sterben werde, sofern wieder solche nervigen Scheißviecher kommen. Erst du auf jetzt! Oh. Ja, von hinten! Du Mistviech! Das war der Kako-Demon wieder. Der Kako-Demon. Wenn schon mal einer Kako-Demon heißt, den kann ich doch als Gegner nicht ernst nehmen, also seid's mir nicht bös. Ja, Kako-Demon. Kako-Demon, mach mal auf. Scheiße. Ja, doch, ja. Ah! Oh, ich wollt mir grad das Medipack holen. Ach komm. Da war es aber schon gschert. Auf ein Neues. Aber trotzdem, solange die Spinnenviecher nicht kommen, ist alles gut. Fett von die Guster, die auseinanderladen. Gummibärchen. Der Kako-Demon, da ist er. Oh, oh, das war's. Das ist nicht so klapp, wie ich mir vorgestellt hab. Scheiße. Verdammt, ich muss die Kaku-Demons als erstes weghauen. Die Kaku-Demons, das ist so bescheuert. Kaku-Demon. Obwohl. Weißt was? Weißt, was ich eich sag? Für heit lassen mer's gut sei. Schon fast 1,5 Stund. Normalerweise stream ich ja bloß a halbe Stund. Möchtest du da wirklich? Ja, dein aktueller Fortschritt wird gespeichert. Ja, das passt schon. Profil wird gespeichert. Aber trotzdem, ich muss sagen, bis jetzt, nicer Shit, Alter. Nicer Shit. Auch wenn ich ziemlich oft verreck gegen diese nervigen Spinnenviecher. Gefällt mir. Nein, ich find's gut. Also, bin angenehm überrascht, muss ich wirklich sagen. Normalerweise ist ja das nicht so meins, diese First-Person-Ballerspiele, aber na, gefällt mir, taugt mir. Es wird morgen, weiß ich noch nicht, entweder es geht mit Doom weiter oder wir spielen wieder Ghost of Tsushima, das kann ich noch nicht genau sagen. Auf jeden Fall bedanke ich mich bei den Leuten fürs Zuschauen. Das übliche YouTuber-Gefasel, liken, abonnieren und ihr könnt mir auf Twitter und Instagram folgen. Da heiß ich DJ Tanzbär. Und ja, ansonsten wie immer einen schönen Abend, eine gute Nacht, eine gute Zeit. Bis zum nächsten Mal. Servus.